Die zweite Achtkant von Summerfly mit Zählen. 5, 6, 7, 8, 1 und 2, 3 und 4 und 5 und 6 und 7 und 8 und. Noch einmal etwas schneller. Mit dem Mambo Step, mit dem Back Mambo zum Schluss. 7 und 8, 1 und 2, 3 und 4 und 5 und 6 und 7 und 8 und.